Wetterprognose für den 4. November stand 29. Oktober morgens. Berlin Sonnig 12 Grad, Dresden Heiter 11 Grad, Dortmund Heiter 13 Grad, Flinsburg Heiter 11 Grad, Frankfurt Heiter 13 Grad, Freiburg Heiter 12 Grad, Hamburg Heiter 12 Grad, Köln Wechselhaft 14 Grad, München Wechselhaft 12 Grad, Rostock Sonnig 12 Grad, Stuttgart Regen 12 Grad.